So, Deli. Wir sind live eigentlich schon. Also ja. Ah, ist es? Das jetzt noch niemand, aber. Vielleicht für die, die auf YouTube zugucken. Vielleicht laden ich das Stream sogar wo, ich weiß noch nicht. Für ein bisschen Watchtime, you know it. Oh, wow. So. Zack. Schneiden. Fortnite auf Schweizerdeutsch. Ah ja. Two. One watchen, wahrscheinlich wird's. Ah nein, schon drei Kommentare. Jawohl, salut zusammen, ihr Pimps. Salut, salut. Stream online. Zack, tweet schnell. Gönn dir, gönn dir. Oh nein. So. So, Boys. So, jetzt muss ich mal diese Kommentare lesen. Ja, hallo, hallo. Hallo, hallo. Berlin Films. Ja, moin. Salut, Silvan. Pro Real. Bist nicht so scharf? Ja, scheiß drauf. Ist noch nie gewesen. Ja, scheiße, hey, vielleicht komm ich noch mal scharf im Verlauf vom Stream. Fuck. Im Verlauf von deinem Leben. Ja, warte, das ist vielleicht die Facecam, die hier noch ein bisschen packt. Aber wie viel Mal nicht? Mal du, würde ich meinen. Ja. Wie findet ihr mein Stream Layout? Habe ich straight out of the Tipi Ich muss Stream noch Link Ding, gucken. habe ich einfach ist Ist es so, klar? Ja, aber dann so ein Ding genommen, so ein Template. Template, so ein bisschen, ja. Spende als ob. LOL. Neuester Abonnent. LOL. Dort steht der ganze Stream lang absolut nichts, ich weiß schon. Also zeigst du auf YouTube an? Ich weiß es eben nicht, ich Jetzt habe keine Ahnung, ob ich das just Ja, ich kann dich mal unsubscriben und unsubscriben. Guck, ob es da kommt. Ja, vielleicht geht das überhaupt, das müsste vielleicht an mir sein, das sehe ich gar nicht. Oder? Ja, wo? Ich weiß es auch nicht. Ja, wahrscheinlich, das habe ich wahrscheinlich nicht richtig eingestellt, weil das ist alles auf Twitch ausgelegt normalerweise. Ja, eben. Ich habe nicht das Gefühl, dass es das. Ich weiß gar nicht, ob YouTube da in das API zur Verfügung steht. Ah, jetzt bin ich aber scharf, nice sir. So, und ich habe leider keinen zweiten Bildschirm, darum muss ich ihn so angucken. Könnte ich kotzen. Könnte ich Oh, kotzen. ja. So, Malaka. Wo wie immer. droppen. Nochmal Moisti. Neueste Mai? Nee. Oder schon? Und der Retail noch. Oder gehen wir Lucky Landing? Lucky können wir auch, ja. Oh! Doch, es geht im Fall. Irgendjemand hat Schon. abonniert und es ist mein Ding, Sub-Count, Sub-Ding gekommen. Sub-Music. Das ist schön. Das ist schön Was hast du geil. für eine drin? Also ein Lied, das ich im letzten Vlog gebraucht habe, habe ich einfach das provisorisch mal drin gefügt. Aber es ist gekommen. Jetzt kommt das ganze Lied. Nein, nicht das ganze Lied, es ist sogar beschnitten. Das ist schön. Beschnitten. Beschnitten. Aber ich weiß nicht, wer abonniert hat. Fuck nochmal. Ah, hier, jetzt gesehen ich's. Welcher ist meiner gewesen? Ah, ja, du hast abonniert. Ja. Jawohl. Das erste Mal. Wenn der abonniert kommt, der Sound, der viel zu laut ist, das ist geil. Also wenn er mich will trollen, ich einfach abonnieren oder nee, ich habe nicht gesehen. Also gescheitere Ideen gegeben. Schalte mir das scheiß Ding aus, Stream offline. So. Nee, jemand ist hier. Ist es? Bei dir? Der hat noch keinen Hin. Was macht der? Nee, ist nicht. Ja, ich habe ihn. Nein, habe ich nicht. Ich kann nichts machen. Jetzt muss ich dich auch retten. What the fuck, was hat der gemacht? Nein, ich habe ihn. Aber. Bist du da am Shooten? Ja, ich bin das gewesen. Aha. Aber Ja, es geht Leute auch nicht hin. ich glaube, sein Kollege kommt aber jetzt. Menschen, der ist ja da. Ich habe noch niemand anders gesehen. Mal hier. Du bist so eine Hure Sieche. Ah, schön aber. Wo ist denn? Wo ist denn? Jawohl, Ja, klar, Digga. ja, moin. Shit, hey. Ja, komplett verdrückt irgendwie. Also ich weiß nicht, was das ist. Oh! Hä? Viel zu laut, das ist viel zu laut, der Sound. Der Ingame-Sound? Nein, wenn Ah, jemand von dem abonniert, Subscriber. wenn jemand abonniert, dann bekomme ich so etwas auf Warte. die Ohren gepretscht. Hey, ich höre nichts mehr Also, anders. ich super. Ich weiß nicht, wer abonniert hat, ich keinen Plan, Alter. Scheiße nochmal, hey. Hat er den noch verbannt? Ja, Ah, nein, er ja. sie nicht gedroppt. Du hättest meine Shields verdient, oder? Nein, die Verband habe ich auch noch ein paar. Hier noch ein paar. Ich gönne mir zuerst mal den Shield, den normalen, aber hier hast du noch ein paar Mini-Shields. Ah, komm. Der Ton, ja, der ist gar nicht zu laut, also ich, pff, ja. Eigentlich Du bist eingestellt, angenervt. sogar schon 50%. In der App habe ich so eingestellt, es sind nur 50%. Ah, hinter dir sind noch Mini-Shields. Es sind nur 50% von der Lautstärke. Mann, wir hören nichts mehr. Sie Arschlöcher. Alle, die abonnieren, die abonnieren mich bitte. Die gibt Ah, ein es- Lagerfeuer. Ah, geil. Lagerfeuer liegt. Und Scope der. Passiert eigentlich so? Ja, so ein bisschen belastend. Ja, das ist belastend, wenn du Lucky Landing ist. Ein Fallschirm wäre schon nicer besser. Ey, Mann. Ey, Mann. Ich hab's absolut gar nicht. Okay. Das Trample, wie frech. Schön mal, es geht da. Ja, ich finde nichts, aber ja, wir haben das Subscribe Ah. Tore gegeben. Ich fühle das Lied schon. No. Aber ich fühle das Lied, das ist schon ein geiles Lied, Mann. Quality Gameplay, ja, hast du Probleme. Ich bin der beste Schweizer Fortnite-Streamer. Ja. Hat niemand von sich behauptet. So würde ich nicht unterschreiben. Es gibt ja auch so viele. Ja, das ist Nebensache. Oh. Das ist in der Statistik. Zone kommt, gell. Oh, das ist natürlich nicht so nice. Also noch nicht so aggressiv. Vielleicht ist da noch irgendwas Trampo. Oh, no. So, hast du einen neuen Haarschnitt? Nein, das ist Zufall. Optische Täuschung. Oh ja, ein bisschen Trees. Können wir auch noch gerne. Smoke Trees. Ja. Lenkt das noch mit der Zone? Hier schnell die Brücke gehen sneaken. Ja, gang mal. Egal. Ah, aber gut, ist nix gut hier. Also ja. Ah, Trampo! Hast du schon? Ja. Oh, nice. Hey, Mann, das ist auch. Das regt mir jedes Mal auf, wieso die Steigen sind im Wasser rein einfach fragen. So. Vielleicht ist aber noch Kiste gewesen, aber komm. Aber also, das ist das nächste Mal. Kaufst du kein Battle Pass? Nein, noch keinen gekauft. Vielleicht kaufe ich noch einen, aber hörst wahrscheinlich nicht. Die Legende ist weg. Ja. Guter Witz gewesen, aber. Ich bin blöd. Du bist Wie blöd. Ja, wie switcht man den Platz? Wie meinst du? Die Lots bei F5. Das weiß ich aber auch nicht. Nee! Nee, das weiß ich aber auch nicht. Scheiße. Ja, aber ich hab Bodenfall und das Lagerfeuer, das Trampo. Ja, nein, ich hab alles gesetzt, weißt du. Aber, Oh, nein. nee, Also ich seh People eben ich auch glaube noch. eben nur F5, wo siehst du People? Ah ja, ich bin NO. Anarchie. Aber wir müssen gleich gehen. Ja, wir sind nicht Nee, jetzt muss ich das Zeug einfach irgendwo setzen. so. Nee, oder du willst schon trampeln. Oh, ist das schon so nass? Ich weiß es nicht. Ja, Nee, Alter, nicht, die Zone kommt. Ich bin jetzt gerade in der Zone. Hä? Ich bin jetzt gerade in der Zone. Oh fuck. Ja, Ich komm, boot das. komm, wir ziehen da durch. Aber ich weiß nicht, wie muss Boot. Klatsch einfach alles mal her, also mach so zwei, drei Flächen und dann klatschst du die andere Sache her. Sea of Thieves gehört. Ja, Sea of Thieves kennen, ja. So ein mühsames Sier, ja, bin ich schon, ja. Ich bin noch Bias, ich weiß nicht mal, wo ich boot. Ah, ist nicht, wo ich Genau, boot. so, nein, ich bin am Du bist schon Mongo. mit im Gefecht drin, aber. Ja, ich ziehe da schön gekonnt vorbei. Ich habe ihn genatzt. Aber da kann ich nicht mehr laut. Scheiß drauf. Ich komme ein bisschen Zone, ein bisschen angeknackst. Komme ich. Scheiß drauf. Hast du auch Bandages? Ja, ich habe fünf. Oh, ich sehe, der will zu dir, sie runnen zu dir. Ja? Ja, es runnen zu dir. Okay. Da geht's jetzt eine Fiesta oder was? Ja, nein. Ja. Und Ja. wo bist du? Am Scheiße, Durchgehen. das machen sie die fertig. Ja. Ja, wo sind sie zu mir gesehen, weißt du das? No. Ja, jetzt sind sie eigentlich nicht mehr zu dir, sie sind genau die Richtung. Ah, okay. Komm, scheiß drauf, du bist gestorben, ich muss dich irgendwie rächen. Ich weiß zwar nicht, Ja, wie, guck, dort vor siehst du mich laut. Unter den Bäumen. Ah, dort. Ja, und sie sind vis-à-vis. Da Sie immer sind vor noch dir. zu zweit. Ja, sie sind genau da vor dir. Genau, die zwei, sie sind gerade mit laut am Riechen. Hey Mann, verklickt. Fett, ja. Nein, What Leute aus the der fuck? Zone, what the fuck? Nee. Fuck, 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 fuck. Ich spiele auch wie ein letzt Aff. Ja. Wieso? Chillen die in der Zone? Ja, warte. Und die chillen ins Leben einfach. Aber ja, irgendwie Problem, weißt du ja so, der Boot auf X und die Wand auf C. Das ist ja gerade nebeneinander und nicht drücken, ist das jetzt falsch? Nicht C. Die aus der Zone sind ja genau, Mann. Ja, der hat auch das Gefühl. Ich hab keine Materials. Ja. Ja, die Das sind ist ja immer voll recht. scheiß drauf. Ah ja. Ah, das war dumm gewesen von mir. Ja, schade vor allem. Ich muss jetzt mal gucken, wie man F5 kann switchen. Ja, das wird sicher irgendjemand normalerweise durch Kommentar. Skill Ja, ist da, falls recht, jemand davon gesehen. nicht. Stats Ist da. Nee, Urgame. Hey, hey, komm, jetzt mach nicht diesen. Hey, hey, hey. Komm, komm, komm. Hey, Mann, ich meine, du bist Ehrenbruder. Ich kann sogar deine scheiß Instagram Fortnite-Seite pluggen, wenn du willst. Nee, es ist gut, okay. Also change between traps. Hey, Mann. So. What? Anscheinend muss ich das im Inventar gerade draufziehen. Ja, es gibt. Muss doch in die Lösungen geben, aber. Ah, die können wir nicht. Ja, Ah, scheiß drauf, ich probiere jetzt mal auf die zu gehen. Ah, oder mit Rechtsklick. Jetzt ein C. Habe ich natürlich nicht gemacht. Oder T. Das sagen alle etwas anderes. F5 Rechtsklick. Okay. Rechtsklick oder T oder bis gerade draufziehen. Ich muss die irgendwie. Epic Gameplay. Ja, fuck. Ah, Sally zusammen. Und Freude. Nice Nein, one, weißt du, mate. ja, so, weißt du, normalerweise könnte ich kotzen. In der ersten Runde, das war nämlich gar nichts gewesen. Es war gar nichts. So. Aber immerhin sieht es nicht mal so schlecht aus, das ganze Sache. Jetzt kann man eigentlich im Spiel nicht voll assi sein und eine Gruppe bilden. Kannst reported kommen einfach. Ja. Oh, das wär schon anders flink einmal gebannt. Ja. Schon noch da? Ja, ich bin noch da, ich bin noch da. Ah, Ich bin grad noch so. da, aber ich tue hier da meine ganze Sidney von Rotz. Man, der Boy ist am Start, bester Boy. Do you know the way? Niklas? Nee. Xbox oder PS? Weder noch PC. Aber wenn ich müsste wählen, dann PS, weil dort sind alle, die ich kenne, ein paar, die dort drauf zocken. Shit. Ah, ich weiß, wo wir gehen. Schauen wir mal. Wo gehen wir? Snobby Shores! Yes! Nebsen. Das können wir machen, ja. Also, Urgamer hat nochmal einen Kommentar hinterlassen. Und zwar, kann, Aktivste. Ja, geht im Solo immer wieder Leute, die das Team bildet, aber ja. Ja, eben, wenn der Rated und Report und Rated dann full committed, ja. Das ist die eigene persönliche Moderator, gell? Nur Gamer. Nur Gamer ist mir Moderator, ja. Ich habe ihn angestellt, ich zahle immer heiße Luft. Luft der Liebe. Genau, Luft der Liebe, habe ich wollen sagen. Und Du musst gucken, dass du dann über den Berg fliegst, sonst tust du ich die gehe falsche da Map rechts, bei. rechts so. Das Game ist unterste Schublade, ja, so wie euer Kanal Bro Session, oder? Burn. Burn! Also immer Kinder Geier da. Die Kinder Geier. Sehen wir niemand. Ah, mal einer. Ich One Geier. lonely dude. Gehen wir einer links? Oder einer Ja, rechts der vorbei? Dude geht auch einer links. Ich bin aber auch einer links. Ich gehe mal zu mir meine da. Ah nein, ich gehe eh noch eins weiter. Dann müssen wir den schon raven. Oh, der macht schon ernst. On me. On you! You, Ja. kleiner Soldier Boy. Das ist natürlich nix. Ich höre nicht mal den Boy. Warum ist noch nie eine Waffe? Ich komm mal zu dir. Kommen wir doch nicht zu dir. Ja, die Situation ist mir noch nicht genug ernst gewesen. Oh. Ja, hier ist. Ja, Modus ist schlecht. Zack. Ich hasse das. Ich komme nicht, oben nicht raus. Wenn du so ein Kistchen hörst, es hat jemand vor dir liegen. Aber es ist einfach nichts. Was ist Ah, einfach ist ohne mir. Ah, voilà. Wallah Habibi. So. Ah, Aber jetzt wo ist kommen wir jetzt- langsam. Ah, hier ist der Dude! Riechst du? Ja, ich hoffe es, ja. Okay. Ich gebe auch noch gerade einen Dude. Ja, der Dude. Er hat's gut gemeint mit Für die Fortnite. Datsen. Aber er ist noch schlechter als ich. Ja! Fast unmöglich. Ja, go. Aber er hat schon heftiger Loot gehabt, danke für das Sammeln. Ich habe. Ja, sonst, eine grüne AR liegt noch hier. Und der Rest kannst du auch nicht brauchen. Ah, oder? das sagen wir nicht, nein. Oh, fuck. Sein Mate ist doch noch hier. Wo? Das ist die Hier bei Frage. mir, da hinten. Direkt bei dir? Ja, ich komme zu dir. Ey, Mann, ich Fettfinger. Aber ich weiß nicht genau wo. Ich weiß eben auch nicht wo. Ah, nee, ich bin nicht sicher. Ich habe gerade gebildet. Ah, ist da auf dem Dach. Ah ja, gut nicht. Soll ich pushen? Ich habe zwar nur 45 HP. Ich habe noch kein Material dazu. Das ist natürlich- Nein, es ist nicht so die Push-Route. Komm. Got him, Nice. got him, got him. Er hat zwar keine Mats mehr gegeben, wenn wir da ein bisschen festgehockt. Ja, der hat vier Shieldis gegeben, kannst also noch zwei sneaken. Ja, neues haben wir gerade gegönnt. Ah, okay, nehmen sie mit sowieso. Ja, der noch verbannt ist am. Ah, ich habe noch 15. Der sicher hat einen neuen Skin gehabt, was ist ein neuer Skin rausgekommen für Ja, aber das müssen wir 4,99. nicht essen. Nein. Wegen der anderen würde da nichts können. Nein. Ja, ich habe einfach das Gefühl, so, einer hat das Skin, oh shit, Boys, der kann etwas, aber. Wo sitzt die Schildis? Ja, das nicht mit. Ah, hier, ich habe sie noch im Aha. da. Oh, so untechnisch. Ja, so ein Macaroni, gell, das ist ja so. Macaroon. Nein, ich glaube, das ist besser. Macaroon. So. Was ist das Scheisslied? Immer die hure Schweizer, ja, boah, was ist da los? Kannst du ja auch Schweizerdeutsch. Wie viele Wins hast du? Ja, kann ich nicht zählen. Und was ist noch? Ist der Gian Maria Cringer, oder? Der Gian Maria Cringer, der macht wahrscheinlich gerade noch das Övre d'Art. So. Zone sneakt sich langsam zurück. Ja, ich bin schon stable. Ah, ich hab noch nie. Hier ist noch grüne Tactical, wo du gerade Aha, gelust ne. Ah, aber eine grüne Aare hätten wir eigentlich noch wollen ziehen, aber das wo die ist. So. Ey. Ah, Ja, shit, keine also, Ressourcen. Ja, fast nicht mehr. Hey, shit. Ist noch Kiste vom Schubplatz? Nice. Ey, Mann, ich schieße noch um. Nice. Ah, noch grüne AR. Ja, ich bin zwei ein bisschen hinter dir, aber ich komme. Ja, warte noch ein bisschen auf dich. Ah, ich hoffe, ich habe nicht umgefickt von der Zone. Ja, 15, 13 Verbände noch, also es sollte eigentlich länger. Ah ja, noch 5. Ah, ja. Ah ja, das ist ja. Hier ist auch nicht gelootet gekommen. Ah, Ja, oh ja, da noch Biggie, Biggie, Biggie Schilder. Nimmst du auch Kiste in der Piscine? Ja. So. Oh ja, big Schild. Aber hast du mir noch ein kleiner? Zuerst. Oh ja, warte, komm, Also ja, kann ich mal mitnehmen. nimmst du mit. Er liegt hier. Ah, da ist das Eingang. Medikit. Nehmen wir das. Aha. Hast du Ja. noch Platz für das Medikit? Ja. Ich, also ja. Ja, also halbwegs. Oder ja, oder was ist die Impulsgranate? Oh Ich kann eh shit, mit ja, denen gut, nicht ich viel muss so anfangen. langsam mal ziehen. Hä? Ja. Eben darum habe ich gedacht, das Medikit etwa noch Ah, wertvoll. Biggie Shield wäre auch noch dort. Hier ist noch die Kiste, komm, ja, die ziehen wir noch. Ich hoffe einfach. Es ist Es so noch chillt weit. nie. Oh ja, die Zone ist noch toll wieder. Hey, Mann. Ah, jetzt sind wir da durchziehen, würde ich sagen. Schutzplatz. Bin sicher. Oh, ich nehme zwei. Oh, da oben hast du noch Medikit ein oder Chest. Verband? Verband ist glaube ich nicht jeder. Nein, Medikit, Alter, Medikit. Ah, der Medikit anstatt. Beide, ich nehme beides in Laden. Das ist scheiß Waffe. Die auch hier, scheiß drauf. Da oben ist noch mit. So, nein. Ich will straight in the middle of the zone, in the middle of our life. Middle of the street. Shit, ich gehe noch mal schon verbannt. Oh, die nächste Zone ist schon wunderbar. Oh nein! Nein, nein. Also wir können eigentlich gerade durchsäckeln, aber wir machen Oh, gerade aber da ist noch einer gekillt gekommen. New York Marathon. Marathon. Scheiße. Oh, Shots an mich vertiltet. Nein. Ich hoffe, die jagen mich nicht. Das wäre nämlich recht asozial. Das ist wirklich brav, das Bild. Ja schon, du musst langsam healen, gell? Ja, ich bin draussen, ich vermiete. Hä? Ich bin aus der Zone. Aber ich habe noch ein Medikit. Ja, ich ist dabei. Ah, easy. Aber ich hab mal gegen Ding drin gedrückt. Oh, ich bin jetzt gerade down. Nein. Mal. Sie pieps on you. Nee, naja. Nein, warte. Ja, keine Chance. Nein, hat er dich schon gefickt? Ja, ich hab mir das heute gebaut, von mir zu heilen und dann ist er gekommen. Aber ist er alone? Nee, also es fightet gerade einer mit ihm. Genau da unten noch. Ah, ne? Jetzt links noch, wahrscheinlich. Ist der Dude, der mich gekillt hat. Ja, genau der. Hä? Ja. Hat der nicht connected, der letzte Shot, oder was? Nein. Bro. Schlechter Connection. Nein. Aber ich sehe es wahrscheinlich im Stream. Ich weiß nicht, ob der Lösch-Shot einfach nicht connected hat, oder? Ah, Fortnite ohne mir. Hä? Kommentar. Ah, ja, Fortnite. Wir gewinnen aber gleich Ich guck nicht. jetzt, Also ich guck jetzt flink. jetzt musst du gucken im Stream. Ja, das flink gucken auf den. Zack, Nicht 157. Oh nein. Habe ich gewinnt irgendwo nochmal reingedrückt in der Animation. Aber ich kann das nicht genau. Ich muss nochmal zurückspulen. Ah. Ich weiß eben nicht. Ich hätte eigentlich nicht mm. Jump, das war der Fehler gewesen. Ja, das ist eingegangen behalten. Ah, fuck. Ah. So wie immer. Muss man mal Loot legen? Loot Slayer, ja, komm, Loot legen wir. Sind wir ein bisschen zentral und wir sind nicht um mich. Ja, nicht an wer Rush. Nicht an wer Markt. Ich sehe schon, die Zone ist auf zwei hier. Die Zone ist Städte sicher. Ja. Ich hoffe es. Sandronic kann leider nicht mitstreamen. Ah, schade. Es ist so, aber sie macht sicher ein Video nebenbei. Ja, wenn du nicht so aktiv bist, musst du schon rund um die Uhr Videos machen. Rund um die Uhr. So, ja, generell einfach halt in der Schweiz sind alle so. Ja, geben Vollgas einfach. Mit YouTube und so. Ah, ja. Oh, da kommt schon ein Geier. Oh nein, nein, noch so ein Astronautengeier. Wo gehen wir in den Mädel? Oder wo? Das lenkt mir nicht mehr. Unmöglich. Ich muss Fabrik, ja, unmöglich, ich bin jetzt gerade schon am Boden. Ja. Der geht. Und Grube ist in der Kiste. Das habe ich nicht einmal gesehen, wo er gelandet ist. Mo ist im Vorderen gelandet. Oh. Oh, einer ist aber auch hier gelandet, wo ich gelandet bin. Das ist auch nicht gut. Ich muss mir jetzt einfach die Waffe auf Risky gönnen. Ja, mir nicht gönnt, ich komme zu dir an schon. Ah, du bist da. Naja. Ja, wie wir Astronautensohn gehen. Astronautensohn, ja. Ah, kein Mal mehr. Ich bin hinter dir. Oh, bist du das mit der Tür gewesen? Ich bin drin, ja. Oh, der baut schon. Astronauten. Ah ja, genau, über uns. Slurpee. Ziehen wir den noch schnell ein. Aha, ne? Nice. Was hier, hey? Nimm schnell da. Ah, schon Waffe. Achtung, kommt. Der Pimp. Nee, Bike. Hanna, ist gut. Ah ja, na gut. Ist das der Dude, der in den anderen Ding gegangen ist? Ich bin mir fast sicher, dass die Teammate war. Er ist nämlich instant gedroppt. Ah ja, du kannst schon das haben, da hat zwar keinen Schuss mehr drin, das ist natürlich auch nicht passiv. Das ist schon gut. Oh. Nicht mehr egal. Ja, das ist wahrscheinlich der gewesen. So, da Wollen wir noch in die Mitte? Gut, Wieso sehr was? gut, oder, ja. Ich muss nochmal mein das Kommentar abchecken. Es ist ja nicht die Nähe zu den Zuschauern, nicht, weisst du, was ich meine? Okay. Aber no homo, gell. Full homo. Na, wenigstens ist Zone hier. Oh, nice. Oh, Sniper. Oh. Von wo? Nein, Heine, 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 Heine. Aha. Ja, blenden. Das ist, ja, Adi, das ist Survival Games, halt Survival Games machen wir jetzt gerade. Grafik hat sich ein bisschen geändert, ja, aber das ist einfach der neue Game Up bekommen HD, Digga. Ja, aber die neue Shotgun da. Ah, nice. So, ja, Zone kommt jetzt. Ja, aber die fährt erst jetzt da an. Guck mal, wo wir sind. Tactical hast du etwa, oder? Tactical? Habe ich nicht, aber ja, die neue. Ah ja, stimmt. Probier ein bisschen mit der. So. Nein, Urgamer, das ist nicht Minecraft in HD, das ist Roblox in HD. Aber Roblox. Terraria, oder? Terraria, ja genau, Terraria kannst du, ja. Ja, das ist Roblox, mein Lieblingsgame. Oh, hier ist schon noch Kiste. Oi. Nice. Oh, Sniper für dich und Slurper für dich. Oder hast du schon full? Ah, du bist full. Ich bin full. Zieht man den ein. Also bist du dahinter schon? Ja. Gotta go fast. Sonic. Das heißt das Fuckboy. So. Sniper, das ist noch hier gegangen. Yes. Ich sehe absolut niemanden. Ja, nicht. So. Ist ja die Bäume alle schon angespitzt? Weil Ah, die nicht? Nein, ja nicht. So. Tom Nareike, hallo. Wie heißt du in Real? Das ist leider nicht öffentlich. Nee, nee, ich sage nicht. Nicht, vielleicht droppen ich den Namen nochmal irgendwann, wieso nicht? Ich glaube, wir nehmen nicht des Todes schwer rauszusehen, wenn man die ein bisschen verfolgt. Überhaupt nicht. Eben, überhaupt nicht, wenn mir ein bisschen verfolgt, oder. Ja. Also, ja, nee, ist wirklich nicht schwer normalerweise. Ich kann recht noch aus der Zone raus, da. Ja, da hinter sich. Auf NO. Ich Ah ja, seh das ist nix. schon da. Ah, fuck. Ah ja. Eben da mit Master Builders. Master Builders, das können wir auch noch spielen, Minecraft-mäßig so. Ja, mehr Master Build, ich bin auch Master Builder, muss ich sagen. Noch nicht links. Oh! Ja, mal hin mitgegeben. Aber Nummer 50, Nice. glaube ich. Habe ich das Gefühl. Oder 150, maybe, baby. Komm, pushen wir den Boy. Der macht den auf Master Builders. Warum mit Spaß? So, pushen wir den Boy. Ah nein. Schön, schön. So, ich habe noch zwei Medikits, ich kann das schon mitnehmen. Ah. Ah ja. Ja, nimmst du. Oh, die neue Shotgun, die goldige. Ja, aber schon sie. Ne, mach noch. Nimm noch mehr die violette. Ja, aber die scheiß Bandages brauche ich nicht. Nehmen wir da noch Tactical. Ah ja, das ist noch. Ich kann den noch stacken. Zack, so. Brauchst du schon noch Minis? Ah nein. So, wohnst du in der Schweiz? Ja, ich wohne in der Schweiz, darum natürlich auch Schweizerdeutsch. Ja. Das ist ja Sherlock, ey. Ja. Ist der? Der ist Instant Dropper da. Ja, das ist. Ah, Depot ist weg. Depot ist schon gelootet. Ja, wenn ihr wollt, wenn ihr Lust habt, dass wir noch ein paar Fragen beantworten, könnt ihr auf jeden Fall noch ein paar in die Kommentare bretschen. Dort rechts ist Bilder dran, aber ich sehe niemanden. Oh, dort liegt Loot. Ja, aber. Ist echt der schon? Ja, er ist recht vertötet, der hat wahrscheinlich schon jemand gekriegt. Ah, ist schon wahrscheinlich. mehr weitergezogen. So. Ah, das sind Leute B, S, O. So. Ich pushe noch nicht, aber. Wo wären die Dudes? Ich habe noch mehr gesehen, aber ich weiß nicht genau, ob sie. Ich weiß nicht, gar nicht, gar nicht wo. Ja, er geht jetzt nicht, wo ich. Also. Easy. Ja. Probier da Hit mitzugeben, aber das ist nix. Oh, die Zone kommt schon. Mann, Mann, Mann. Jetzt habe ich mich angekündigt vorhin, das war vielleicht eine blöde Idee gewesen. Oh. Sorry. Rot selber krank gewesen? Ja moin. Da war AFK gewesen. Und Fletch. Kafka. In der Zone. Das ist gerade Franz Kafka. Also nicht in gewesen. der Zone. Ja, des Todes. Hast du den Dudes noch verrutscht, oder wie? Der Dude habe ich nicht verwünscht, du. Ich weiß nicht, der lauert wahrscheinlich irgendwo auf uns jetzt. Oh. Shit, ja gut, hey. Fuck. Wir sind überhaupt nicht in der Zone. Die Zone ist wirklich unmöglich gegen uns gewesen, kann man das Ja sagen. klar, vorher sind wir Lucky Landings gelandet. Holy crap. Lauf jetzt noch schnell in die Zone und dann gönnen wir das Medikit. Ich habe noch Ja, eins ich bin für auch froh. Ich muss mich glaube ich nicht schön heilen. Oh Da. nein! Schatz! 10 HP. Nein, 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 nein. Hier. Man legt nicht, ja. Gerade wählen. Fuck, fuck, fuck. Nee, nicht Zombie. Ja, Ja. fuck. Ja, ich auch scheiße. Klappt nicht, Michel. Shit, boy. Hm. Scheiße, aber das ist doch nicht gut, dass ich. Mann. Hm. Kennst du das Lied noch so? Ja, Oh, sicher, schon ja. gehört? Wenn es eine Donation gäbe, dann würde das Lied kommen. Ich weiß gar nicht, wo wird er überhaupt drücken für zu donaten? Ah, shit, ich hab den Link nicht mal drin dann. Ja, moin. Ja, nee. Bist du schon mal 121 km gefahren? Oh. Ja, und ich habe mich gefühlt wie Hitler. Oh Aber nee. Ja, man kann alles. In der Schweiz darf man alles mit Hitler vergleichen. Schön müssen gucken, wie du Geld gekommen bist. Mühsam, gell? So. Ja, 121 km/h, hey, ja, shit, ey, ich hab mich dann wirklich gefühlt, hey. Fast as fuck, boy. So. 079 hat sie gesehen. Oh nein, ich bin raus! Ah! Wo? Wo wollen wir gehen? Weiss nicht, Anarchy? Ja, komm. Sorry. Shit, hey. Das hab ich nicht wollen. Scheiß drauf. Die Runde gewinnen wir dafür, ist schon gut. Ja, ist immer noch einer bei mir. Oh, noch einer sehe ich sogar, 7 10. Yeah, boy, we got some action. Ich geh grad da im Hinterhof. Im Hinterhof, that's what Im Hinterhof. Ah, der ganze Hinterhof. Ja. Ja, der Hinterhof. Da, wo fast nichts ist. Allah ist hier. Nice. Sorry. Nice. Ja, soll ich Ziel ausgappen? Ja, die sind nicht schlecht, jetzt ein Ding nach Christa drin sein. Ja, einmal bei Fatal ganz sicher hier, weiß ich nicht. Schön hören. Ja. So, ich habe jetzt nicht den heftigsten Stuff, aber ich habe Stuff. So. Ja, nur Stuff. Oh, das bin ich gewesen. Ah, easy, ja. Was sind die anderen? Sie sind Ah, hier, Slips! Hier! Both sides, oder was? All the sides. Ich hab nicht mal einen bekommen! Hey Mann, nochmal, ey! Sandwich Ja, ist Mann. da! Mann, ich könnte kotzen! Oh, Die Hülle, hey, das Game eingekauft, ey! Skins sind da! Ja, Spaß. Ja. Mm. The fuck? Das ist Also, aber der- wack. Kann man zum Beispiel die SVP mit Hitler vergleichen? Hä? Ah, das ist nicht in der Schweiz können wir auch zu Hitler vergleichen. Aha, okay. Uns gibt es, glaube ich, nicht tiptop. ISAP. Ah, uns gibt's tiptop, genau, ja, genau. ISAP. Hm. 9 Zuschauer, ja moin, ja, das ist Maximum, Alter. 9 Zuschauer, stell dir mal vor, 9 Leute vor dir, so wie nach Vortrag für den Schub. Sind noch weniger. Jetzt geht's nur 6, also bei mir ist es nur 6. Ja gut, wenn wir so spielen, ja. Ja. Bin ich auch direkt weg. Das hat dann ja auch Angst. Ja, ich hätte ja Angst, ey, shit. Wenn ich nie mehr Fortnite zocke, weil ich wüsste, es warten solche Gegner auf mich. Ich will einfach schlafen, back. Das mache ich dann auch gerade. Geil. Also, Habasch, nur schnell zu dir Frage. Kann man zum Beispiel SVP mit Hitler vergleichen? Hm. Wenn du willst, kannst du alles. Also schon vergleichen, ja. Ich weiß nicht wie, aber kannst schon. Wo gehen wir? Retail mal. Retail, da geht auch noch Party geht ab. Jetzt geht Party, aber wir müssen unsere Party wagen. Ah, easy. Ja, wahrscheinlich machen wir jetzt im Stream noch 1, 2 Runden oder so. Sie gehen nur so. Ja. Short. Short Streams, ja. Ist das ja, vor allem was Lebenszeichen von mir gegeben haben auf YouTube. Nein, aber ich bin eigentlich momentan an einem Video und dort kommt sogar 079 vor. Ja, Das ist schön. Heftig. Wo landest du schon? Hinter der Hier. Ja, easy, ja. Genau hier. Ich bin auch da. Oh, ja, Boys. Zum Glück sind da innen so viele Kisten. Sag nichts. Gesundheit. Zusammen im Ausgang. Ja, da hinten sind Dudes. Wo nicht? Tankstelle habe ich nicht gesehen. Ja, wie man die schon. Nein. Jetzt dürfen wir hoffen, dass sie uns noch nicht bumsen. Nein. Es ist schon mal jemals. Oh. Es ist schon mal jemals irgendjemand gekillt in dem Game, also ich weiß ja nicht. Zero Deaths. Zero Deaths. 399. Oh yeah, man. Ja, komm, Bandages. Kann ich stacken? So, ich weiß nicht, ob jetzt noch irgendwo Boys sind. Die müssen ja schon noch hier rum sein, oder? Set. Ja, scheiß drauf. I don't understand your language. Can you speak German? King Hong. Nein. This is German. The Pumpkin mit dem Hitler vergleichen. Ja, Kann man? Kann man. Mach alles mit dem Hitler vergleichen in der Schweiz. Die Aussage. Don't quote me on that. Nice. Wie? Ja, gerade das Supersteg kaputt. Oh, ich wollte. Oh, Scar ist da. Oh, nice. Soll da noch ins Dömle Woche? Ja, noch blaue AR von dir. Das sagen ist schon nicht näher für mich. Ja, das ist schon noch frech nämlich. Nee. Doch nicht so. So. Nein. Ja, wenn wir die Runde nicht gewinnen, also dann weiß ich aber überhaupt nicht, was da abgeht. Sitzt eigentlich Dudes, oder wie? Ich weiß nicht, ich habe niemand gesehen. Ah, du bist noch das Retail drin. Ich bin noch Retail, ja, wieso nicht? Ah ja, easy, ja, dann nehme ich die Waffe mit für dich, oder? Zum Mitnehmen haben sie bestellt, oder? Ah, jetzt haben wir, ich rieche da immer noch eine Kiste nach dem anderen. Ah ja, ich sehe es. Boah. Wie sieht der Zone? Jawohl, für ihn ist. Wieso ist hier niemand? Ich selber auch nicht. Hier. Hallo! Merci. Kann ich mitnehmen. So. Wie viel Wins hast du denn? Ja, nur lila Challenge. Ja, nur lila Sachen. Ah ne, ich hätte ja etwas Grünes im Inventar noch. Fuck! Nee, wo gehen wir? Der SP ist so tot. Tot oder rot wie Hitler? Oder ist das extra gewollt? Das ist ja nämlich gar nicht mal so ein schlechtes Wortspiel. Menschen da überlegen so weit. Nein, das ist viel zu blöd. Hey, du doch nicht den Link posten. Du bist mein Moderator, du musst mich verteidigen. Was ist da los? Alter, Link posten zu meinen Wins und Losses und so. Oh, Ey, Mann, oh. meine Stats. Die sind nicht, die kann man das nicht privat stellen. Ich glaube nicht. Nein, das ist nicht so, als ja. Wahrscheinlich Average Boys. Nee, bin ich komplett an No Hand. Nein, so würde ich das nicht bezeichnen. Nee, ja nicht. Aber ich weiß echt nicht, wo da noch die Dudes sind. Ja, weil wir in der Stadt bleiben oder ein bisschen außerhalb gehen? Ja, ich meine, da ist noch fast nichts. Die Hütten sind alle noch nicht gelootet, also. Ich würde da schon noch fertig gucken. Sightseeing. Ah ja, es ist einfach noch nichts gelootet hier. Schon full. Ja, Bigness, Shieldness. Ja, komm ich nicht mehr mit. Ja, noch zwei Schlürfer. Da ist auch nochmal eine Chest. Also der jemand einläuft, hier ist schon alles gut. Ich habe einen Faller gesetzt. Und wenn der jemand einläuft, dann frage ich mich auch. Bro, what up? Ah, soll ich das Jagd-Ding mitnehmen? Ja, komm. Oh, das ist gar kein Jagdgewehr. Ey. Ey. Ich kann nicht buchen. Nochmal eine Chest. Oh, da sind jetzt viele Chests, ich weiß nicht mehr, was zu machen. Aber das ist noch kein Scar und nichts, gell? Nein, ich weiß gar nicht. Was ist echt besser, Slurpees oder ein grosser Schildtrank? Ich habe noch grossen, noch frei. Ja, wenn du willst, ist er da oben. Ja, hier oben ist er. Wo? Ah, da. Hä, wo oben? Dran, da oben. Ah, vom Dach oben? Ja. Hm. Vom Estrich. Ah, und ein Auto. Jetzt sind wir, glaube ich, nicht wirklich als. Ah ja, die haben hier liegen. Ich Scope da hergenommen. Ah, nice. Nur lila Challenge, fast. Ja, fast nur blau. Deine Stats sind immer besser als meine. Ich spiele auf der PS4. Ah! Ja, nice. Ja, aber. Woo! Ah, hier ist nochmal Biggie Shield. Also, wenn uns jemand killt hier. Ah, ne, ich kann gar nicht mehr nehmen. Schau mal. Nee. Was? Woo! Hä? Bei mir hat das gar nicht. Ah, mal, jetzt gesehen, das erste Animation, dass du Dinge siehst. Yeah! Jetzt jemand kommt. Rage nicht. So. Ja, wahrscheinlich auch eine tote Hose hier, muss ich sagen. Ja, aber könnte mal Gegner suchen. Wo gehen wir? Ja gut, wir sind jetzt in der Zone, ja, wir dürfen fast nicht weg eigentlich. Ja, aber gehen wir hier wenigstens auf Hügel, wo ich so. Hm. Dann können wir ein bisschen eventuell ein bisschen scouten, wo die Leute sind. Da ist da noch ein grosser Schild. Ja, ich weiß, aber ich habe keinen Platz mehr. Wie viel hast du von denen? Ja, zwei. Wir haben nur zwei Stack. Ah. Gar nicht gewusst. Die sind immer ob in der Zone gerade hier eingegangen. Ja, es sind ja nur noch 16 Pieps. Ah ja, 16 Pimps. Ich sehe niemanden, ich sehe niemanden. Ja, Retail war eine chillige Idee, es kommt niemand, ich will es chillen. Hab's aber noch nie gesehen, dass kein Schwanz. Das schön. Hä? Warte mal, es war eigentlich jemand gewesen, ursprünglich, aber. Bro, what the fuck? Gibt's eigentlich Skill-Based Matchmaking hier jetzt? Ich weiß nicht, aber ich gemeint schon. Jetzt. Ah, okay. Super Dash, moin. Hast du eigentlich schon Ferien? Nein, noch nicht Ferien. Einfach nächste Woche habe ich eine Woche Ferien. Oh, da oben noch. Wo? Süden. Oh ja. Ey, Mann, das ist eben genau das, was ich den Fettfinger da die ganze Zeit noch. Nee, das nicht will. Ja, komm. Schießt aber nicht in sich, oder? Mal. Mal, mal. Ja, aber das ist auch ein bisschen. Das ist ein Trash, solche Sniper-Duells. Vor allem mit verrutscht der einen, ist eben schon anders low. Oh, von hinten. Oh. Ah, nee, jetzt sind sie noch Dings. Komm, ich droppe hier ein. Sonst. Ich bin eingedroppt, gell, bei dem Haus bin ich jetzt. Oh fuck. 3, 2, ich gehe noch schnell Slurpee. Aber es sind ja eben Tömpern. Ich glaube, ich habe das gar nicht mitbekommen, dass wir weg sind. Ja, wo nicht komme, Warte, gönnen wir schon ein Slurpee. Ja, gut. Ich sehe sie nämlich von hier aus. Und ich bleibe hier ganz auf Stille. Still. Wo sind sie? Sie sind bei uns. Ah, sie gehen dort hoch. Ich würde noch nicht schießen. Die von hinten können uns. Ich weiß. Oh, nicht, du hast gesehen. Hast du dich gesehen? Ja, aber hier mitgegeben, ja, aber hier mitgegeben. Der andere Dude von links ist jetzt auch da. Oh, aber sie hat auch jetzt kassiert. Mhm. Na komm. Wie sie jetzt her? Hä? Ist es nicht. Ah, da unten. Oh, der ist low, der sehe ich. Oh, no, ein Hit, der ist One-Hit-Wonder. Ja. Jetzt der andere. Ah, der ist hinter uns, der andere. Wo ist hinter uns? Er ist eingedroppt. Jawohl. Hier, ja, ne? So, ist noch anderes gelootet schnell. Ja. Easy. Hat der etwas Gutes gegeben oder nicht? Ja, der Tömper. Ah ja, der ist noch nice. Nimmst du nicht mit? Oder ich? Ja. Oh, das ist nicht was so schlecht gewesen jetzt gerade, hey. Jumbo, ja. Ja. Soll ich mir noch das Ding einziehen, den Big Shield? Nein. Es sind auf uns am Snipen. Ah, ging noch. Ja komm, wir gönnen uns das Ding. Du hast 2 Wochen Ferien? Ja, shit. Ab morgen? Wieso ist ab morgen? Da kommt auch noch jemand in die Zone hier hin. Die anderen Dudes gehen da oben angehen. Ich weiß eben nicht, ich habe nichts gehört mehr, dass sie gesnipert haben, oder? Mal bevor ich einen Shot gehört, dann gönnen wir noch ein Slurpee. Zieh rein, ja. Ah, sie Von hinten kann jetzt fast niemand mehr kommen. Eigentlich nicht, nein. Oh, Freeze! Was Freeze? Freeze. Das Game ist gefreezed! Ja. Du Bin ich laufst noch aber drin? weiter. Nein, ist es. Nein, du laufst gerade straight los da. Du latschst so in ein Auto straight irgendwo her. Straight out of the zone laufst jetzt Oh nein. Nee, bist du dafür? Nein! Ich weiß nicht Gott. von wo, aber. Ah, du bist aber gegen eine Scheisse. Wand. Ah, du bist gegen jemanden gelaufen. Ja, jetzt ist er weg. Nee, wieso? Ah, schade. Ja, das ist mir schon mal passiert. Was ist der Fehlercode gewesen, aber? Keiner. Abgestürzt. Geil. Einmal hier. Fuck. Naja, den wir doch den da nicht mal schicken. Der Bug Report. Von wo kommt hier jemand bauen? Was ist da los? Ah, jetzt muss ich dir im Stream zugucken. Ich wollte mir noch schön gucken, der Fall. Naja. Ich bin schon durch. Ich bin schon durch. Absolut. Ich habe Nee. niemanden gesehen, bin absolut schlecht gewesen. Der Jay Watchler nicht wirklich gemütlich werden. Das ist ein riesen Trash. Zwilling, Honecker, moin. Sparmaßnahmen, ah, Ferien, ah, schon. Wir sitzen schon Ferien, hast du Sparmaßnahmen? Nein, ich will nicht spielen, hallo. Hallo. So. Nein, ja. Ah, das ist wirklich eine Gruppe. Komm. Ja. Das ist der Last Round. Sparmaßnahmen, weil du schon jetzt Ferien hast, nice. Haircut Das on Last Fleek. Round. Ja klar, man kennt ihn. Hm. Privat machen wir dann noch etwas anderes. Yes. Nee, wirklich scheiße, Bruder. Ja, scheiße gemacht, ich habe gerade gesehen, wie ich gestorben bin. Das ist Ich so. weiß es noch gerade. Hä, wieso? Bei mir bist du noch nicht tot. Ah, oh. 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 Ja, Zum Schämen, sagen sie. Ja, wie im Retail nochmal probieren. Jetzt weiter weg. Ja, machen. Ah, das war Trash gewesen. Ja, shit, hey, wie verkackt sie in die Gegend. Mann. Ja, ich habe da nichts dafür, ich vermeide. Nein, eben nicht, eben nicht. Eigentlich überhaupt nichts dafür, hey, shit. So. Ey, ich habe einen heftigen Hunger. Noch nichts gegessen? Momo. Aha. Aber gleich. Gut, du bist sonst gerne am Snacken. Nein, es geht. Ich habe gerade Wasser Wow. gesoffen vor allem. Mit Sorgen auch Boot Angst, ich das essen gar nicht. Ja, aber etwas Kleines so. So eine Banane. Nein, ist nicht genau Banane. So gesund bist du dann gleich nicht. Ja, nein. Ah, und ich muss dir etwas beichten. Mir? Ja. Wieso? Heute zum Mittag. Ja. Das ist jetzt etwas Spezielles. Ihr müsst Zuschauer, wenn ihr Freiburg kennt. Freiburg, eine schöne Stadt, Studentenstadt. Ich studiere dort und ich war auch schon dort gewesen, im Gymnasium. Und Oh, da ist noch ein Dude ist unter mir. sie sind alle unter dir. Also ich gehe hier auf das Dach, aufs Gleiche, wo wir vorher waren. Dann noch. Eben viel weiter rein. Oh shit, das ist natürlich nicht da. Oh, das ist Trampo, also einer kommt, dann jump ich weg. Nein, also, was ich auch will sagen ist, ich bin heute in einer ominösen Pizzaladen gegessen. Nein! Mit den Leuten von der Uni und ja, was soll ich sagen? Die Erwartungen sind etwa noch ähnlich. Oh fuck! Nein, bist schon tot! Nein. Mach kein Auge! Ich komme! Hast du den noch gesehen? Shit! Ich bin down. Nein! Nein, er fragt mich mit der Spitzhacke. Das ist ein Wichser. Nein, das ist ein richtiger Ehrenloser. Das ist anders ehrenlos. Scheiße. Wo sind sie in dem Haus? Genau in dem. Fuck! Ich hab den Finger und instant tot! Oh Gott. Ja, komm, das Aber ist das sind wir nicht letzt. Ja, gut. Ah. So, ja, da noch. So, nochmal Kommentar drauf. Nee, so kann man nicht fehlen. Hey. Hey, merci, merci vielmal, Urgamer. Wieso Fortnite und nicht mal LOL oder FC5? Was ist FC5? FC5. Ich weiß es eben nicht. Wieso Fortnite? Wer auf dem PC? PC ist doch das Geilste, finde ich nicht. Klar. PS, ja, PS ist auch cool. Aber Ja. What? Aber Fortnite unmöglich auf der PS, hey. Mit Buhe. Ja, mal eines gezockt auf der Xbox Ja, eben. oh. Oh. Yes. Ei, ei, das ist. Da habe ich einen Fettfinger schon vorgenommen. Und Was studierst du? Hat noch jemand studierst gefragt. Medien- und Kommunikationswissenschaften. An der Uni Freiburg gleich. Wo wie immer. Und dort bin ich einfach Pizza gegessen. Und dort sind wir eben schon früher Pizza. Nein, nicht Viertel, nicht Viertel. Shifty. 50 immer. Dort sind wir schon früher Pizza essen. Und sie ist bekannt, sie ist nur 10 Franken. Und es war die gleiche Serviertüse gewesen, wie ging. Nein. Ja, es hat ungefähr. Ja, hey, ja, es hat ungefähr eine Stimme. Ja, kannst du nicht länger zulassen, als es sie dir sieht, was du bestellt hast. So, Eigentlich ich sage so Pizza Hawaii und dann sie ja: Oui, merci beaucoup. Nein, aber schon Hawaii bestellt. Ja, sicher, Hawaii Lifestyle. Ja, nicht das Todes Nee, es ist noch gut Scheiß. gewesen. Es ist nicht mal so, ich glaube, sie hat den Koch rausgeschossen. Die anderen, aber es ist einfach nicht so schlecht gewesen. Das hat mich erstaunt. Oh nee. Kein Stuff hier bei mir. Nee, nur Ah. Shield. Ah, hier. Sniper ist natürlich auch nicht optimal. Freiburg, geile Stadt, ja. Also nee. Also ja. Also, ja, nee. Es gibt irgendwie nicht so viel hier. Freiburg. Ah, die Zone geht noch. Schon mindestens gesehen in meinem Leben. Wieso ist um mich niemand hier? Gut, für uns ist es eigentlich noch immer gut. Aber Ja. Wegen wie eigentlich nur gewinnen, wenn wir zuerst ruhig looten und dann aber jetzt geplant ein bisschen vorgehen. Genau. Ja. Meine Lieblingspizzeria, ah nee. Ich hab gar nichts. Oh, wieso ziehen ich mir deine Diebe? Bin ich komplett Tomate auf die Augen, oder wie? Das stimmt, ja. Ja, hier noch blaue Tactical, falls du noch eine brauchst. Ja, noch grüne, aber. Uri ist schon ganz ein schöner Kanton. Noch nie gewesen. Ja, nicht. Wirklich noch nie. Ich weiß, ich bin auch noch in der Schweizer Kanton ist auch nicht gewesen. Aber Uri ist einfach zu wenig. Ist einfach zu wenig, Mann. Reizt es dich nicht so? Uri? Mhm. Nein, das hat mich nicht so geschockt, das hat mich nicht abgeholt, weißt du? Mein Bruder hat das vorher ja gerade gespielt mit seinem Kollegen. Wie lange Oh, sind sie schon nee. dran? Vielleicht hat er nicht getötet. Spielt dein Bruder auf einer Konsole? Wenn ja, dann haben wir ihn wahrscheinlich nicht getötet. Aber sonst haben wir ihn ganz sicher getötet. Auf jeden Fall. Und ja. Aber ich bin. Ah, da bist du schon gewesen. Ja, ich bin schon gewesen, ja. Ja, GG. Ja, sag nicht. So, wenn wir noch einmal weiterziehen, schon richtig Next Spot und ich muss Richtig da Zone. Und ich muss aber anders gehen schiffen einmal. Stream offline, ich Bock mehr, muss gehen schiffen. Aber da ist noch eine Kiste, die gönnen ich mir noch ein bisschen. Ah ja, mach das, ich warte einfach noch ein bisschen. Ja, hat sich jetzt nicht so gelohnt. Mais voilà. So. So, nehmen wir nicht mehr. Schön. Das ist eigentlich auch gut, ja. Nee. Jetzt Action ist auch schon noch nice. Ja, nee, er spielt es mit dem iPad. Oh ja, dann haben wir ihn definitiv gekillt. Ich denke mal, die paar, die den Server für Mobile Ding Momo, es ist für eigene die anderen Server, am ja. Arsch. Sie eigene Server, glaube ich, aber sie haben es enabled, dass sie, glaube ich, mit Crossplay. Also ja. Wenn du Ja, klar. Crossplay machst auf dem Tablet, dann hast du verschissen, hey, du bist tot, instant. Also wenn du so irgendetwas reissest, dann Respekt. Ah, dort hier. Die Salty. Ja. Ich sehe schon, ich sehe nichts. Wir sind ja mal bei 100. Ja, 30 jetzt. Einfach SO eigentlich direkt. Das Building dort. Ja, das Building sehe ich schon, aber der Players. Ah ja, ich habe es nicht mehr gesehen. Nein. Gerade auf Sich Defensiv, geduckt. ja. Nein, sie machen genau ein bisschen Augen. Oh. Oh, schon kaputt. Ja. Aber da wird schon geschossen. Kein Plan wo. Ich bleibe noch ein bisschen bei dir. Nee, ich sehe nichts. Wer hat sich echt da, wo ich putze, echt den um. iPad an Gaming-Tastatur anschließen. Ja, dann bist du Ninja on Mobile. Eindeutig. Oh? Ich weiß nicht, ob das noch nie, ich weiß nicht, ob das schon noch nie war. Weiß ich auch nicht. Ah, ich weiß, was sie sind. Ich sehe es dort dabei. Ja, die Boys sind am Bilden. Oh, Jump by, easy. Nice. Ah ja. Hat er nicht gehittet. Oh fuck. Ah. Jetzt. Der Boy. Oh, hier, Jump by. Was macht er? Oh nee. Da ist nichts mit dem, der ist passiv. Was steht da drin? Ah nee. Das ging noch oben. Ja. Ja gut, er muss zu uns kommen eigentlich. Nein, jetzt ist er unten. Das ist echt zwei. Das ist aber nicht. Betrüger HD, geiler Name. Hi. Was ist das für Dialekt? Das ist der Freiburger Dialekt. Das. Oh fuck. Neben mir, neben mir. Ja, verhindern, verhindern. Fuck, fuck, fuck. Da ist ein Ding ist eben auch noch einer. Jo. Oh fuck. Fuck. Oh ja, jemand mal einen tollen Hit mitgegeben. Fuck. Unter dir rechts. Ah. Ja, er kommt durch, er kommt durch. Ja. Ich habe nicht gesehen, ich bin zu blöd, ich bin ein Scheisshund. Aber ich habe nicht schlecht, ja, wenigstens nicht schlecht gebaut, aber ich habe scheiße gebaut, hey, Mann. Ah, das Leben weg. Heute ist auch immer der Wurm drin. Ja, wow. Ja, eindeutig. Weiss ich nicht, aber Basel-Bern, deutscher Dialekt gemischt. Hä? Nee, das ist Freiburger Dialekt. Ich tue aber die deutschen Wörter drin. Keine Ahnung wieso. Und so nennt man sich HD und nicht 4K. Oh, wieso nicht, Alter? Vielleicht. Also Betrüger HD, es heisst, er kann nicht so gut betrügen, es ist nur HD-Auflösung, weißt du, was ich meine? Es ist eigentlich Cheater HD, aber Kollege, ja, du musst schon da der deutschen Community treu bleiben. Ich bin ein passiver Kollege. Das ist eben auch mehr so ein deutsches Wort. Ja, würdest du fast sagen, Passwort in dir, ist, weil wir noch ein paar deutsche Wörter drin. Sneaken oder Liechtenstein. Oh. Ja, ich glaube, das wäre es mit dem Stream. Wir zocken noch ein bisschen weiter, tun noch üben. Nein, ich weiß nicht. Weiß nicht, ich glaube, ich lasse. Ja, also, in dem Muss Fall, ehrlich merci sagen. vielmals, seid ihr hier am Start gewesen im Stream. Und Ach, flott, das ist flott für euch. bis zum nächsten Mal. Und mein Video sollte diese Woche, Ende Woche mal kommen. Ich habe da schon die eine oder andere Szene aufgenommen und schon ein bisschen etwas geschnitten. Ja, kommt auch mal ein bisschen etwas, ja, was soll ich sagen, witziger, kann man das was ich sagen? Kann man nicht sagen. Von dir immer nicht, nein. Überhaupt nicht, Alter. Aber man kann es immer mit Hitler vergleichen. Einmal alles kann man mit Hitler vergleichen. Das ist ein gutes Ende hier im Stream. Ich wünsche noch einen ganz, ganz schönen Abend. Ciao.